Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 1. Dennis Poore. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 1. Paul de Graffenried. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 2. Perotti. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 2. hat sich an die Spitze vorgearbeitet. Ist jetzt Zweiter, etwa 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Ein Dreher in Streckenabschnitt 2. Achte auf die gelben Flaggen. Ein Dreher in Streckenabschnitt 2. Achte auf die gelben Flaggen. Ist aus dem Rennen. Irgendwo in Streckenabschnitt 1. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Hat die Führung übernommen. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Du bist jetzt Zweiter. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 2. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 2. bist jetzt Zweiter, direkt vor dir. Du bist jetzt Dritter. das Benzin ausgegangen, irgendwo in Streckenabschnitt 1. Ist das Benzin ausgegangen, irgendwo in Streckenabschnitt 1. Clear. Ist das Benzin ausgegangen, irgendwo in Streckenabschnitt 1. Maserati. Steht an der Box bereit. Anetto. Ist das Benzin ausgegangen, irgendwo in Streckenabschnitt 2. Toyota Grafigreen. Hat sich an die Spitze vorgearbeitet. De Graffenried.